Hallo zusammen und willkommen zu einem weiteren Reaction-Video. Ja, ihr wünscht euch quasi Reaction-Videos wie kein anderes Format auf meinem Vlog-Kanal und ja, das will ich natürlich auch euch geben. Und ihr habt euch noch mehr gewünscht, dass ich auf Videos von Simplicissimus reagiere. Zum einen das, zum anderen noch ein anderes, das werde ich dann vielleicht beim nächsten Mal machen. Und zwar, wie Geldautomaten gehackt werden. Und ja, es geht natürlich ums Hacken an sich. Wir wollen uns das angucken, aber ich bin ziemlich gespannt und ziemlich sicher, dass auch eine relativ physische Komponente beim Hacken von Geldautomaten relevant ist. Aber ja, wir wollen uns das natürlich nochmal gemeinsam angucken und ich wünsche viel Spaß. So. 2010 hält der Sicherheitsforscher Barnaby Jack einen legendären Vortrag auf einer Hackerkonferenz. Damals sagt er: So the attraction to target ATMs is fairly obvious, you know, they're full of cash. Ganz kurz, weil hier gerade DEF CON angesprochen wurde. Ich weiß nicht, ob ihr es unten in der Quelle gesehen habt. Die DEF CON ist eine der wenn nicht sogar die weltgrößte. Würdet ihr mir zustimmen, wenn ich sage, das ist die weltgrößte Hacker-Konferenz sozusagen? Die findet meistens, also zumindest, es gibt mehrere DEF CONs, ja, aber die normale DEF CON findet immer in Las Vegas statt, im Caesar Palace. Und wollte ich definitiv mal hingehen, aber ihr findet die Videos auch eigentlich alle online soweit. Wir sind gerade aktuell bei DEF CON 29, die auch sowieso komplett digital stattfinden muss wegen Corona. Und ja, ihr könnt quasi jeden Vortrag online angucken. Das heißt, wenn ihr irgendwie Bock habt und euer Englisch nicht komplett Grütze ist, schaut euch definitiv mal ein paar von den Vorträgen an. Die sind teilweise sehr unterhaltsam und teilweise wirklich sehr, sehr spannend. Also die hatten auch mal was zu Police Cars, was ich absolut faszinierend fand. Also Polizeiautos, wie man die quasi hacken kann, beziehungsweise einfach verarschen kann, sozusagen kaputt kriegen kann mit Radarmessung. Und diese Radarmessung war, also die haben quasi die Messung kaputt gemacht. So, da war quasi auf ihrem Anzeigegerät hatten die dann am Ende halt minus 1 Million km/h oder sowas draufstehen, indem sie es einfach overflowen lassen, soweit ich mich da noch dran erinnern kann. Super, super spannend auf jeden Fall. Könnt ihr gerne mal reingucken. Findet ihr eigentlich auch auf YouTube, soweit ich weiß. Und dann einfach DEF CON bei YouTube eingeben, da findet ihr quasi alle Vorträge. Super geil auf jeden Fall. Aber wie gesagt, der 18er Vortrag, der ist schon ein bisschen älter. Ich glaube, er hat 2010 gesagt. Wir sind aktuell 10 Jahre später, das heißt, wir wären bei 18? Ich dachte, wir wären bei 28, ich dachte, wir wären bei 29. Nee, 29 ist wieder die, okay, genau. Geldautomaten sind ein attraktives Ziel für Verbrecher, weil sie, voller Geld sind. Deshalb gibt es einen Haufen Leute, die immer wieder versuchen, sie aufzusprengen. Andere Verbrecher versuchen sogar gleich, den ganzen Automaten mitzunehmen. All das sind sehr laute, eher unelegante Verbrechen. Wie viel cooler wäre es, wenn man einfach seinen Laptop anschließen könnte und ein paar Keyboard-Sounds später spuckt der Automat Geld aus? Tatsächlich, ich habe das ja schon mal getwittert, jetzt da gerade der Windows XP Source Code geleakt wurde, ist es nochmal relevanter geworden, was wir hier gerade sehen, okay? Also viele Geldautomaten laufen immer noch auf Windows XP und nochmal, es gibt keine Security-Updates mehr für Windows XP, aber der Quellcode von Windows XP wurde veröffentlicht. Das heißt, die Geldautomaten laufen jetzt quasi auf einem System, das untersucht werden kann, für das Schwachstellen gefunden werden können, aber die nicht mehr gepatcht werden. Die können nicht mehr gepatcht werden, weil Windows hat halt gesagt, wir haben keinen Support mehr. So, die müssten alle upgraden auf Windows 10 zum Beispiel. Und selbst bei Windows 10 läuft ja schon der erste aus. Also gerade dieses Updaten ist halt immer ein bisschen schwierig. Aber das ist normal, dass Betriebssysteme irgendwann keine Patches mehr haben, ja. Ubuntu hat auch irgendwann gesagt, so, diese Systeme unterstützen wir nicht mehr. Das ist normal. Das heißt, man muss halt einfach seine Geldautomaten regelmäßig patchen. Und ich meine, die Dinger hängen sogar am Internet. So, warum nicht? Aber ja, ich kann verstehen, dass man da Geld sparen möchte, sozusagen, indem man halt die Geldautomaten sein lässt. So, das ist aber trotzdem, also ich meine, sensible Nutzerdaten werden wahrscheinlich nicht geklaut werden, aber trotzdem ist es halt ein Haufen Geld, was flöten geht. Nochmal zurück zu dem Windows XP-Teil. Wenn jetzt da eine Schwachstelle gefunden wird, könnte man halt tatsächlich einfach hergehen und den Geldautomaten irgendwie einfach dazu bringen, Sachen auszuspucken. So, man muss natürlich erstmal auf den Geldautomaten draufkommen, aber das kann man zum Beispiel, also je nachdem, was es für eine Schwachstelle ist, kann man das eventuell über die Tastatur machen, wobei ich das nicht glaube. Normalerweise wird man einen Anschluss freilegen müssen und das ist meistens tatsächlich eher rohe Gewalt. Und dann kann man irgendwas anschließen, also sein Laptop zum Beispiel oder sein Handy anschließen und dann kann man den Geldautomaten hacken, wobei man natürlich, wie gesagt, hier auch den Geldautomaten quasi aufbrechen muss. Das ist halt auch nicht so geil. Und das andere ist, wenn man irgendwie über Firmen, also quasi über die Firma auf den Geldautomat draufkommt, weil die hängen ja, also die Geldautomaten müssen ja
mit den Konten verbunden sein. Sonst könnte ich jetzt zum Geldautomaten gehen und könnte mir da 100 Euro abheben und die würden auf meinem Konto nicht draufstehen, sozusagen. Das heißt, die müssen mit dem Internet verbunden sein. Und deswegen ist natürlich auch immer hier das Problem, wenn die mit dem Internet verbunden sind, kann natürlich auch Malware drauf. So, aber ja, das werden sie wahrscheinlich auch alles erklären. Ich habe jetzt viel zu viel wieder schon So wie in Terminator 2. Hey, it worked. All right. Easy money. Come on. Hinter der Szene steckt tatsächlich eine gewisse Wahrheit. Geldautomaten sind im Grunde Computer. Computer, die man hacken kann. Heute geht es um... Habt ihr das Easter Egg gesehen? Simply Money. Das ist mega geil. Da, Simply Money. Voll geil. hacken kann. Heute geht es um gigantische Banküberfälle, um internationale Verbrecherorganisationen und um Software aus dem Darknet, mit der jeder Amateur einen Automaten Geld spucken lassen kann. Auch in Deutschland. Willkommen in der Welt des Jackpottings. Ein Geldautomat besteht im Prinzip aus 2 Teilen. Der untere Teil ist abgesichert und verstärkt, quasi der Safe. Dieser Teil nennt sich Dispenser. Im Dispenser sind meist 4 bis 6 Geldkassetten mit jeweils verschiedenen Geldscheinen. Darüber sitzt die Topbox. Darin befinden sich zum Beispiel ein Drucker für Quittungen, eine Kamera und ein eingebauter, speziell konfigurierter Computer. Der ist in der Regel per USB mit dem Dispenser verbunden. Dazu kommt zum Beispiel über ein Ethernet-Kabel oder einen Router eine Verbindung mit dem Netzwerk der jeweiligen Bank. Geldautomaten kann man auf unterschiedliche Arten hacken. Häufig greift man den physischen Automaten selbst an. Allgemein sind hier freistehende Exemplare in Kiosks oder so besonders attraktiv. Aber auch Ja, und wenn man die dann einfach mitnimmt, kann man sie halt zu Hause quasi in Ruhe knacken, weil das Geld liegt ja schon quasi vor Ort. Also es wird ja nicht erst reingepumpt. So, aber das ist halt relativ aufwendig. Ich meine, man muss ja, wenn man den geklauten Geldautomaten bei sich zu Hause geknackt hat, dann muss man ja auch irgendwie den Geldautomaten wieder loswerden. So, das ist halt auch alles ein bisschen nicht ganz so stealth, ne? Auch eingebettete Varianten sind angreifbar. Teilweise gibt es einfach einen Generalschlüssel, um die Topboxes von bestimmten Automaten zu öffnen. Solche Schlüssel kann man im Darknet oder sogar auf Alibaba kaufen. Auf Alibaba? Das ist doch ein ganz normal. What the fuck? Das ist doch eine ganz normale Website, wo man alles Mögliche kaufen kann. Erstmal einen Geldautomaten knacken, indem man sich einen Schlüssel auf In Alibaba anderen kauft. Fällen müssen die Diebe die Topbox auch mit Gewalt aufbrechen. Die ist im Gegensatz zum Dispenser in vielen Fällen nur schwach gesichert. Das ist häufig also sehr easy. Manchmal nutzen Verbrecher auch ein Endoskop, um bestimmte Stellen ausfindig zu machen und präzise Löcher zu bohren. Hat man sich auf irgendeine Weise Zugang zu den Geräten innerhalb der Topbox verschafft, gibt es wieder verschiedene Optionen. Der Angriff kann je nach Hersteller, Betriebssystem des Automaten und Hacking-Methode etwas anders aussehen. Allgemein ist es häufig überraschend einfach, einen Geldautomaten zu hacken. Die Software ist recht standardisiert und oft ultra alt und nicht up-to-date. Einige das Automaten ist laufen das noch große mit Problem. Windows XP, andere mit Vista, Windows 7 oder 8. Außerdem treffen Habt ihr gemerkt, was nicht drin stand, ja? Es stand nicht Linux drin und es steht vor allem kein Windows 10 drin. Also, ich meine, es gibt auch für Windows 7 keine Sicherheit oder eigentlich keine Sicherheitsupdates mehr. Ganz kurz zu der Gelegenheit bei Windows 7. Da ist es so, dass die Firmen noch Updates bekommen können, wenn sie extra zahlen für den verlängerten Support. Aber das geht auch nicht unendlich lang und irgendwann sind die auch veraltet. Also, viele Betreiber häufig einfach keine entsprechenden Schutzmaßnahmen. Das ist besonders interessant, wenn man bedenkt, dass manche Geldautomaten 200.000 bis 450.000 Euro enthalten können, je nachdem, wo sie stehen. Also, wie kommt man an das Geld? Mal wird ein USB-Stick mit Schadsoftware in den Computer innerhalb der Topbox gesteckt, in anderen Fällen ist es ein Handy mit einem Kabel oder ein Laptop. Das Ziel ist hier immer, den Computer zu infizieren und unter Kontrolle zu bringen. Und wie gesagt, also wenn ich irgendwas hacke und ich habe physischen Zugriff drauf, dann ist eigentlich relativ egal, was da hinten dran steht. Also ich meine, wir haben das ja auch schon auf meinem Hauptkanal gemacht. Wir können Windows-Passwörter einfach ändern. Wir können ein anderes System booten. Ja? Es gibt natürlich Möglichkeiten, das abzusichern, aber im Normalfall, wenn man physischen Zugriff auf eine Maschine hat, dann ist man früher oder später relativ nah dran. Ja? Man bringt das Ding schon in den meisten Fällen unter seine Kontrolle, außer natürlich, man hat sowas wie ein Security Module in seinem Rechner installiert. Und das gibt es tatsächlich. Das sind Security Modules, die kannst du sogar
aufreißen, auflöten, also wirklich mit dem Lötzen da irgendwelche Sachen machen und die gehen nicht kaputt. Haben wir erst bei mir auf dem Hauptkanal gesehen, jedenfalls, wenn ich das Video zeitlich richtig rausbringe, muss ich kurz nachdenken. Aber ja, also ihr merkt, was da eigentlich abgeht. So, die bräuchten eigentlich ein Security-Module in ihrem Rechner drin, so eine Trusted Environment, damit das nicht mehr passieren kann. Und solche Dinger gibt es, solche Secure Enclaves zum Beispiel heißen die. Es gibt solche Security-Modules, ja, für den PC, dass da quasi niemand mehr dran kann, dass da nichts passieren kann, weil diese Systeme werden ja sowieso nicht gepatcht. So, wer muss da drauf Schreibrechte haben? Niemand muss da drauf Schreibrechte haben, also könnte man das relativ einfach eigentlich mitigieren, das Ganze. Das heißt, dass man es gar nicht mehr machen kann, indem man einfach wirklich sagt, so, da geht quasi nichts drauf und dementsprechend kann auch niemand irgendwie Schadsoftware draufbringen. Ein Problem ist natürlich, wenn wir irgendwie den Netzwerk-Traffic auch noch intercepten können, wenn wir einfach einen USB anstecken können und der wird dann ausgeführt oder sowas. All die Dinge, das ist halt schlecht abgesichert. Teils wird auch ein eigenes Gerät, Blackbox genannt, direkt an den Dispenser angeschlossen. Die Blackbox gibt sich dann als der interne Computer aus. Gut, und wenn man so eine Blackbox hat, dann kann man halt, dann ist halt egal, wie gut der Computer abgesichert ist. Dann ist halt die Blackbox ist dann halt quasi also man kann das trotzdem verhindern. Nochmal ganz kurz zur Blackbox. Ja? Die Blackbox wird an den Dispenser angeschlossen und simuliert quasi den Traffic von dem Computer an den Dispenser und der Dispenser spuckt dann halt einfach Geld aus. So, was man hier machen könnte als einfache Sicherheitsmaßnahme wäre, man lässt, also wenn man jetzt diesen Rechner wirklich abgesichert hat und der Rechner unterschreibt jede Transaktion mit dem Dispenser, also quasi jedes Mal, wenn er an den Dispenser schickt, hey, schick mal bitte 100 Euro oder 150 Euro, dann muss der mit einem kryptografischen Schlüssel einfach unterschreiben und der Dispenser liest einfach diese Unterschrift und überprüft die mit dem Public Key von dem Rechner. So, und der Dispenser ist ja mega gut abgesichert. So, der ist ja ein Safe, ja. Und wenn wir diesen Safe quasi auch so ein Hardware-Security-Module haben, wo der Public Key von dem PC oben drüber steht, einfach einbettet, da hat man so einen Public Key da drin, mit dem kann man die Unterschrift validieren. Und wenn diese Unterschrift sicher, also überprüft wurde und wirklich von dem Rechner oben drüber kommt, dann kann man sicher sein, dass kein Gerät irgendwie dazwischen ist. So, dann gibt es kein Man in the Middle mehr, dann gibt es keine Blackbox mehr. Da muss man eben nur dafür sorgen, dass man nicht an diese kleine Recheneinheit im Dispenser rankommt. Der muss ja sowieso eine kleine Recheneinheit haben, sonst könnte er nicht über USB irgendwie angeschlossen werden. Und auf der anderen Seite muss man natürlich dafür sorgen, dass der Rechner oben drüber sicher ist. Aber Blackbox wäre damit ohne Probleme eliminiert. Das ist eigentlich gar nicht so schwer und eigentlich Stand der Technik, dass man sowas macht. Ich meine, wir benutzen alle TLS, ja, wir benutzen alle HTTPS als Verschlüsselung und dementsprechend wäre das kein großes Ding, hier auch mit Public Key Kryptographie zu arbeiten. Das ist nicht so anstrengend jetzt für einen Rechner. Sobald eins davon gelingt, befiehlt der Dieb dem infizierten PC oder der Blackbox per Tastatur oder auch SMS-Codes Geld auszuwerfen. Die Befehle werden an den Dispenser weitergeleitet und Jackpot. Ja, viel zu einfach. Barnaby Jack hat das Thema vor rund 10 Jahren mit seinem Vortrag auf der DEF CON berühmt gemacht. Wo wir jetzt gerade bei Automaten sind, wisst ihr, was auch noch ein Problem ist? Physische Automaten werden auch anderswo eingesetzt. Nennen sich teilweise Wahlautomaten und die werden in ein paar Monaten ein großes Thema sein. Ich predikte hiermit offiziell, dass Wahlen offiziell wahrscheinlich ein Problem haben werden dieses Jahr, weil es so krass viele Hackangriffe gab in 2020 und die Leute sich so hart fortgebildet haben. Und gerade diese Wahl in den USA ist so wichtig und so leicht kaputt zu kriegen, weil diese Wahlautomaten, da gab es schon mehrere Proof of Concepts, dass die gehackt werden. Ich predikte hiermit, das wird eine problematische Wahl werden. Seitdem ist Jackpotting zu einem boomenden Geschäft geworden. Momentan sind global ca. 20 Sorten entsprechender Schadsoftware im Umlauf. Einige der Varianten kann man tatsächlich einfach im Darknet kaufen. Warte, was? Ist das Alphabay gewesen gerade? Moment, sorry. Ja, ist Alphabay. What the fuck? Darf man das zeigen? Wenn sich irgendjemand mit Rechtlichem auskennt, bitte schreibt mir mal in die Kommentare, ob man Alphabay zeigen darf oder irgendein Darknet, also es ist wirklich ein Darknet-Market hier. Es ist ein alter Darknet-Market, aber trotzdem, ich wusste nicht, dass man sowas zeigen darf hier. Varianten kann man tatsächlich einfach im Darknet kaufen. Teils sind diese Programme so einfach zu nutzen, dass sie sogar etwas verspielt sind. Da wäre zum Beispiel der Cutlet Maker aus Russland. Ein Kotelett ist russischer Slang für ein Bündel Geld. Beim Nachfolger Winpot klickt man einfach auf Spin und gewinnt jedes Mal den Jackpot. Geil.
Verbrecher in Südamerika, den USA, Russland und auch Europa erbeuten mit Jackpotting-Angriffen immer wieder gewaltige Summen Bargeld. Eine Gruppe war in den letzten Jahren auch in Deutschland aktiv und hat allein in NRW in 10 Fällen insgesamt mehr als 1,4 Millionen Euro erbeutet. Das ist zwar ziemlich viel Geld, aber es gibt noch eine andere Variante des Jackpottings und die ist noch viel gefährlicher. Es gibt kriminelle Gruppen, die die Netzwerke gesamter Banken attackieren. Das, was ich Bei vorhin gesagt diesen habe. Angriffen schicken die Hacker Mitarbeitern der jeweiligen Bank zunächst E-Mails mit bestimmten Anhängen. Werden die Phishing, auch wieder ganz, ganz wichtiges Thema. Hier könnte man ohne Probleme agieren, ja, als Bank könnte man das ohne Probleme hier in den Griff bekommen, indem man einfach wirklich, also ich meine, viele Banken machen das ja mittlerweile tatsächlich, dass sie sagen, Anhänge nehmen wir gar nicht mehr an. Aber man kann Phishing einfach so leicht kaputt kriegen, indem man jeden Rechner von der Bank isoliert. Ja? Dass quasi dieser Rechner hat keinen Zugriff mehr auf irgendwas anderes. Also auf kein anderes Teil vom Netzwerk. Und jeder Netzwerk-Traffic geht dann quasi über ein eigenes Protokoll. Es ist viel Aufwand, okay? Es ist teuer und viel Aufwand, das gebe ich zu. Aber dass man zum Beispiel aus E-Mails empfangene Daten oder sowas, dass man die nicht mehr ausführen darf, also dass man da einfach das Execute-Recht wegnimmt sozusagen. Das wäre eigentlich gar kein Aufwand mehr, dass quasi die E-Mails so ein bisschen abgesichert sind, so abgetrennt. Also ich meine nicht der komplette Rechner von dem Bankmitarbeiter, sondern wirklich nur das, was quasi Zugriff zur Öffentlichkeit hat. Ich meine, E-Mails können von der Öffentlichkeit kommen, ja, das ist normal. Aber E-Mails von der Öffentlichkeit können auch böse Sachen quasi enthalten und wenn dann die E-Mails abgetrennt sind, ist es überhaupt kein Problem mehr. Wenn ich da noch zusätzlich sage, okay, derjenige darf, also die Sachen, die per E-Mail kommen, dürfen nicht ausgeführt werden, es ist auch nochmal weniger Problem. Das heißt, da könnte ich quasi Phishing mehr oder weniger komplett eliminieren. Und wegen Passwörtern, da haben wir ja auf meinem Hauptkanal uns das Ganze angeguckt, wenn wir da sowas wie ein Security Key oder sowas haben, da ist es auch kein Problem. Also dann kriegen wir das auch easy in den Griff, weil Security Keys lassen sich halt nicht fischen. Ist einfach safe. diese infizierten Anhänge geöffnet, erlangen die Hacker Zugang zum PC des jeweiligen Mitarbeiters. Von dort infiltrieren sie nach und nach das Netzwerk, bis sie Und um das Netzwerk zu infiltrieren, muss auch da wieder eine Schwachstelle vorliegen. Also das heißt, wenn ich Vollzugriff auf den Mitarbeiter-PC habe, heißt das noch lange nicht, dass ich plötzlich alle Geldautomaten ausspucken lassen könnte. Sonst könnte das ja der Mitarbeiter auch machen. So, normalerweise muss man das ja noch zusätzlich absichern. Sprich, normalerweise muss man halt für Patches sorgen, das heißt, dass irgendwie eine SMB-Schwachstelle oder sowas einfach eliminiert wird oder dass eben SMB einfach ausgeschaltet wird, dass irgendwelcher Netzwerk-Traffic einfach quasi rausfällt, der bösartig sein könnte, dass ich halt das Netzwerkprotokoll mir genau analysiere und das teste. All die Sachen könnte man eigentlich auch machen. Zu wichtigen PCs und Servern vordringen. Das können Computer sein, auf denen finanzielle Transaktionen kontrolliert und getätigt werden, oder Server, von denen aus die Geldautomaten der Bank mit Updates versorgt werden. Über solche Server werden die gesamten Geldautomaten einer Bank infiziert und können dann quasi ferngesteuert werden. Im nächsten Schritt Update-Server sind sowieso so ein riesen Sicherheitsproblem. Überlegt euch mal, ihr habt irgendeine App bei euch auf dem Handy installiert. Also es ist jetzt natürlich ein krasses Beispiel mit den Geldautomaten, aber Banken sind normalerweise, würde man denken, eigentlich ganz gut abgesichert. So, jetzt überlegt ihr euch mal, ihr habt sowas wie ein Candy Crush bei euch auf dem Rechner, ja? Wenn die Server von Candy Crush infiziert sind oder nehmen wir einfach mal billig Candy Crush, ja, Candy Crush hat zu viel Geld, die können sowas. Aber nehmen wir einfach mal billig Candy Crush. Dann installiert ihr euch das bei euch auf dem Handy und die Update-Server von diesem billig Candy Crush werden jetzt infiziert. Und ihr bekommt dieses Update von billig Candy Crush und habt plötzlich eine Malware auf eurem Handy, das einfach alles mitlesen kann. So leicht können Handys einfach infiziert, also so leicht in Anführungsstrichen, aber so leicht können Millionen Handys infiziert werden. Überlegt euch einfach mal, wie leicht das eigentlich geht, wenn wir jetzt 100.000 Nutzer haben. Das ist nicht viel für eine App. Aber 100.000 Nutzer, die infiziert werden, das ist schon ziemlich viel. Und je nachdem, welche Rechte dann diese App schon sich einverleibt hat, ja, kann die ziemlich viel machen. Also zum Beispiel Fotos machen, Audio mitschneiden, wann immer sie möchte und so weiter und so fort. Update-Server sind ein riesiges Ziel für Hacker. Das ist echt gefährlich. Schicken die Hacker Money Mules, quasi Laufburschen, los, um zu bestimmten Zeiten vor bestimmten Automaten zu stehen. Letztere spucken dann wie magisch einfach Geld aus. Die Kriminellen verschicken außerdem riesige Summen von der Bank ins Ausland oder blasen Accounts künstlich auf, die dann von anderen Laufburschen geleert werden.
Ein berühmtes Beispiel ist hier die Karbana-Gruppe, die ab 2013 aktiv wurde und der gewissermaßen größte Banküberfall aller Zeiten. Diese Geschichte ist aber so vielschichtig, dass wir sie gerne in einem anderen Video erzählen wollen. Auch Nordkorea versucht immer wieder, Banken systematisch zu infiltrieren und dann auszurauben. Die, wo ihr gerade gesehen habt, die ganzen Quellen sind übrigens echt gute Quellen. Also Kaspersky, Fredpost, das sind super Quellen. ZDNet ist auch super. Also könnt ihr gerne mal öfters reingucken. Super gute Quellen. Cache-Netzwerkangriffe sind nach Informationen des FBIs auf die Beagle Boys-Gruppe zurückzuführen. Die klingen irgendwie witzig, sind aber ein Teil der Hacker-Fraktion des nordkoreanischen Militärs. Ja. Sowohl gegen physische als auch gegen netzwerkbasierte Angriffe gibt es viele Schutzmöglichkeiten für Banken und Betreiber von Geldautomaten. Die Angriffe sind keineswegs neu, die Lösungen auch nicht. Leider gibt es unzählige Geldautomaten und häufig wäre es wahrscheinlich sehr teuer, alle im Nachhinein abzusichern. Da lässt man es teils wohl einfach drauf ankommen. Viele kleine Geldautomaten gehören zu irgendwelchen Kiosks und Einkaufszentren und die Verantwortlichen haben derartige Angriffe vielleicht auch einfach nicht auf dem Schirm. So oder so ist es irgendwie schockierend, wie einfach es sein kann, mit etwas Software aus dem Darknet bis zu 450.000 € zu erbeuten. Und solange einige Geldautomaten tatsächlich noch Windows XP nutzen, heißt es für die Diebe bis auf Weiteres wohl einfach: Come on, let's go spend some money. Okay. Cheers. Sehr geil. Muss ich einfach mal sagen. Geiles Video wieder mal. Zeigt auch wieder mal, wie problematisch eigentlich IT-Security ist. Und das sogar bei so wichtigen Unternehmen wie Banken. Und da muss man einfach mal sagen, wer ist hier eigentlich der Kriminelle? Das dürft ihr mir jetzt mal ganz kurz in die Kommentare schreiben. Wer ist hier eigentlich der wirklich was Böses tut? Derjenige, der sowas ausnutzt? Klar, natürlich sind die böse. Aber ist es nicht auch ein bisschen in der Verantwortung der Banken, hier endlich mal ein bisschen Security walten zu lassen? Ich meine, ich habe euch jetzt in einem Video, ja, ich habe mir davor keine Gedanken drum gemacht. Und wie lange nehme ich jetzt auf? 22 Minuten. Habe ich euch hier quasi ein Security-Konzept vorgestellt, wie man die ganzen Angriffe gegen Banken einfach mitigieren könnte. Das ist jetzt nichts, wo man so viel Gehirnschmalz reinstecken muss. Also man muss sich ein bisschen damit auskennen, ja, aber jeder Security-Consultant oder jeder, der sich irgendwie in der Sparte auskennt, wird euch Ähnliches erzählen. Weil die Lösung eigentlich nicht so problematisch schwer ist. Nur man muss sie halt umsetzen. Und es kostet Geld, solche Lösungen umzusetzen. Aber meiner Meinung nach ist es das Geld doch wert, oder nicht? Also ich meine, eigentlich sollten die Banken doch, also die sind klar abgesichert, aber eigentlich sollten die Banken verpflichtet sein, unser Geld, was wir bei denen im Vertrauen quasi hinterlegen, abzusichern. Ich meine, am Ende ist es dann wieder mal irgendein großes Rettungspaket, das geschnürt wird für eine Bank. Und ja, im Endeffekt zahlen wir dafür. Das ist halt das, was mich daran so ein bisschen stört. Im Endeffekt zahlt immer der Benutzer die Sachen, die die anderen verkacken, weil sie hier halt einfach zu faul waren oder zu geizig waren, um irgendwas zu investieren. Ja, schreibt mir eure Meinung ganz gerne in die Kommentare und damit bin ich auch raus. Cheers!